Ja, Frau Wamblinger. Grüß Gott, Herr Meier. Wie immer eine Leberkässemmel zum Mitnehmen, bitte. Wir haben jetzt aber auch was Neues. Freps. Freps? Freps. Okay. Schauen Sie her. Mit Tomate Mozzarella, Thunfisch, Pute, einem leichten Salat. Na, ich hab schon einen richtigen Hunger. Ich brauch schon was Gescheites. Was Gescheites? Ja, dafür haben wir auch bayerische Freps. Mit Wurstsalat und Sauerkraut, Pressack und Blutwurst, Leberkäs, Weißwurst und Brezelmix. Und der Renner ist der Schweinshaxen-Frep. Oh, der schaut gut aus. Den probier ich einmal. Ja, gerne. Soll ich ihn Ihnen einpacken oder essen Sie ihn gleich? Ich nemm ihn gleich so, ich ess ihn gleich. Bitte schön. Okay. Jetzt neu, unser Schweinshaxen-Wrap, der ideale Snack für Freunde der leichten bayerischen Küche.